So, moin Leute, herzlich willkommen zu einer neuen Folge. Ich bin jetzt bei uns auf der Fläche angekommen und wie ihr seht, ist vorne Regen und hinten Staub. Es nieselt so immer mal wieder ein bisschen. Das reicht, um die ganze Maschine hier einzupanieren. Aber mehr Regen kommt dann auch nicht runter. Der Boden ist hier steinhart. Und das ist quasi die letzte Fläche, die wir hier glatt bekommen wollen. Ich habe da oben die Ecke jetzt schon mal mehrmals rüber gemacht und da unten auch die Ecke, damit das jetzt richtig glatt ist. Die Spuren sind raus. Da hinten habe ich schon angefangen, habe dann aber festgestellt, ja, da ist teilweise zu viel Wildschaden. Wir müssen da mit der Scheibenecke vorweggehen. Der schiebt das zwar nicht auf, also der schiebt keinen Boden dadurch auf, der Grubber, aber der sammelt das halt alles auf und am Vorgewende legt er das als einen Klumpen nieder, was auch nicht gerade geil ist. Was man aber sagen muss, durch diese Walzen da hinten hat der einen richtig guten Einebnungseffekt. Das kenne ich so von der Tiger nicht. Mit den Reifenpacker, der hat da nicht so gut eingeebnet. Ich glaube einfach, dass die Walze so eine gewisse Welle vor sich her schiebt und so ein bisschen mehr die Erde verteilen kann. Also das ist auf jeden Fall eine schöne Sache, weil hinterher ist der Boden richtig schön glatt. Und auch, wir hatten ja hier ein paar tiefe Spuren bei. Auch die habe ich wirklich hervorragend rausgekriegt. Aber nichtsdestotrotz, der Grubber lässt sich auch ziehen, ne? Ich kann euch das gleich nochmal an der Auslastung zeigen. Drehen das mal einmal um hier. Also seht ihr selber, Leistung braucht das Ding schon. Schlupf geht hier. In den richtigen harten Stellen kommen wir tatsächlich bis 15% Schlupf. Bei den trockenen Bedingungen, das ist schon was. Ich meine, wir sind jetzt hier ein bisschen am Sand, da vorne ist ein bisschen schwerer Boden. Da war 10. Gang auch nicht möglich, da bin ich so 9. Gang 8,5 gefahren. Das geht dann natürlich, gerade so. Ansonsten muss man sagen, ich finde die Kabine relativ laut, um ehrlich zu sein. Da bin ich so nicht mehr gewohnt von anderen Herstellern. Das war beim 8RX auch so ein bisschen, dass das relativ laut ist. Und was ein bisschen wild ist, ist die Klimaanlage. Ich habe die auf 22 Grad hier zu stehen. Und auf Teufel komm raus, klimat die mit einmal alles hier drin saukalt. Und damit mal kommt wieder warme Luft. Und ich weiß nicht, ob das Thermostat draußen irgendwie an einem falschen Punkt ist oder hier drinnen oder was immer, ob das Ding vielleicht ein kleines technisches Problem hat, aber das bin ich so eigentlich gar nicht von John Deere gewohnt. Das ist eigentlich sonst immer ganz vernünftig. Man muss auch sagen, Props, gehen wir wieder raus an die Musikanlage. Also wirklich von allen Landtechnikherstellern baut John Deere die geilsten Musikanlagen rein, definitiv. Ich habe zwar auch im Fendt das Soundsystem mit Subwoofer und, aber nichtsdestotrotz, das Ding ist hier wirklich Highlife. Und auch wenn viele sagen, dieses Bedienterminal ist veraltet und ist nicht mehr Stand der Dinge, muss man aber ehrlich sagen, das ist clean, das ist aufgeräumt und viele Leute finden auf Anhieb hier drauf gut zurecht, weil es all das mitbringt, was man so macht. Das Terminal an sich ist schnell und intelligent und auch mit iTech bietet er alle Funktionen, die man so haben möchte. Ich mag dieses Design und ich mag das an der Kabine, dass dadurch dieser Riesenraum und dieser Riesenplatz in den Kabinen entsteht. Das mag ich schon beim 8R. Ich mag diese schlanke Lenksäule und diesen Bildschirm da in der A-Säule drin. Das mag ich auch total gerne, weil hier drum ist alles so schön frei. Ja, na klar ist da die Motorhaube, aber das Ganze hat man viel mehr im Blick. Also ich mag das im 8R, ich mag das im neuen 6R viel lieber als das Ganze hier. Ich hätte mir gewünscht, dass man ein bisschen weiter höher sitzt in dem Gesamten hier, weil die Motorhaube nimmt schon wirklich viel Blick weg. Aber wahrscheinlich geht das Ganze nicht wirklich höher, dann fehlt hier oben ein bisschen der Platz. Aber alles in allem mag ich die Kabine, weil die halt geräumig ist. Und ich finde dann auch gut, dass John Deere das versteht. Haben ist besser als brauchen bei den Elektronikanschlüssen. Wir haben hier 2 USB, wir haben 2x12 Volt, wir haben hier 12 Volt, dann haben wir hier nochmal einen USB-Anschluss und wir haben hier nochmal 3x12 Volt. Das vermisse ich so ein bisschen in den Glaskabinen und auch bei Fendt
muss ich sagen, 3x12 Volt kommt man da schon ans Limit, wenn man den Isaria hat, wenn man noch einen Bildschirm dabei hat und dann hat man noch einen Stromwandler für den Livestream dabei. Und wenn die Spritze dann noch LED-Beleuchtung hat, dann muss man sich auch für eins entscheiden, was dann zum Beispiel nicht gehen darf. Also das muss ich sagen, das mag ich total gerne und finde auch gut, dass New Holland zum Beispiel unter anderem jetzt 220 Volt mit reinbaut und dies, das, jenes. Haben ist besser als brauchen. Das muss man wirklich sagen. Ich mag das. Und ehrlich gesagt, wenn man sich etwas mal hier dran gewöhnt hat an die Maschine, ist damit eigentlich schönes Arbeiten. Die fährt sich auf der Straße wirklich gut, muss man sagen. Man hat nicht so diese krassen Vibrationen wie zum Beispiel beim 8RX mit den Bändern. Das ist hier deutlich komfortabler. Der fährt sich wirklich gut und der fährt sich auch gar nicht wuchtig bei 40 km/h, die er fahren darf. Das geht voll klar. Nichtsdestotrotz ist das keine Maschine, die man gerne und häufig auf der Straße bewegen möchte. Denn unterm Strich kostet der Straßentransport richtig gut Diesel. Mit durchschnittlich 30 Liter pro Stunde auf der Straße ist das nicht sparsam. Aber das ist auch ein riesen Bobby, an sich schon 25 Tonnen Kampfmasse. Dann ist das auch logisch, dass das Ganze richtig viel Kraft verschlingt beim Straßentransport. Auch muss man sagen, in die Ecke schieben, dies, das, jenes, auch sehr anspruchsvoll. Auch gar nicht so geil. Muss man sich auch echt dran gewöhnen, an dieses Knickgelenkte. So, aber wenn man sich daran gewöhnt hat, ist es ganz nett. Was völlig ungewohnt ist, ist hier vorwärts, rückwärts, hier und nicht da, weil man greift ja aus Gewohnheit immer wieder dahin, aber damit lässt sich das eigentlich gut arbeiten. Wir sind heute hier auf die letzten Meter mit dem Grubber und wir machen jetzt gerade die Fläche hier fertig. Hier kommt Gerste hin und ich musste jetzt Svenny dazu bestellen, weil wir haben hier super viel Wildschaden und das lädt der Grubber alles so ein bisschen auf. Das schiebt nachher nicht so richtig, also es schiebt nicht, der Grubber hat genug Freiheit, aber er sammelt halt alles auf und packt es am Vorgewende hin und dann haben wir natürlich Folgeprobleme. Wir haben ja hier das Problem gehabt, dass durch den schweren Boden das Triptylgerät den Boden nicht richtig am Ende wieder eben hinterlassen hat. War eventuell eine Einstellungssache, müsste man in Zukunft nochmal gucken. Und ich habe das auch da im Frühjahr in dem Video gezeigt und das ist genau die Fläche, die ich im Frühjahr in dem Video gezeigt habe. Ich habe jetzt Svenny dazu geholt, dass der mit der Scheibenecke jetzt einmal vorweg fährt und alle Pflanzenteile durchschneidet. Und das funktioniert ganz gut mit dem Einebnen, muss man ehrlich sagen. Dieser Fortis da mit dem Reifenpacker da hinten dran, der hat einen richtig, richtig schönen Einebnungseffekt. Das heißt, ich bin ja die richtig schlimmen Spuren, bin ich einmal rüber gefahren und einmal dann jetzt normal. Ich habe da jetzt da hinten die Ecken nachgearbeitet gerade, wo ich mich im Frühjahr festgefahren hatte. Und habe das richtig, richtig schön eben bekommen. Das war ich so nicht mit dem Tiger gewohnt. Da habe ich deutlich mehr gebraucht und deutlich mehr Aufwand. Ich glaube einfach durch diesen Packer, durch diese Walze da hinten schiebt er so ein bisschen Boden mit her. Kostet zwar vielleicht ein bisschen Kraftstoff, aber dadurch hat er einen schönen Einebnungseffekt und das funktioniert wirklich gut. Genau, ich glaube, das passt auch ganz gut, weil hier wir haben am Vorgewende hier auch noch Spuren drin. Ich weiß nicht, ob man es sieht. Wir hatten letztes Jahr hier die Erosion an der Stelle und danach war es gar nicht richtig schön eingeebnet. Deswegen, das müssen wir jetzt hinkriegen, dass das wieder funktioniert. Und dann fahre ich jetzt mal hier Svenny hinterher, dass das auch wieder klappt. Ich wollte das eigentlich vermeiden. Ich wollte eigentlich jetzt Verschleiß, Kraftstoff, Zeit, Ersparnis, wollte ich mir alles eigentlich schenken. Aber das, wie gesagt, hier vorne, seht ihr selber, ist so viel Pflanzenteile, dass das sich aufschiebt. Und ich glaube, da muss man auch einfach dann ein bisschen gucken, dass das mit dem Ganzen richtig gut oder besser hinhaut. So, fahren wir da mal langsam hinterher. Man muss das natürlich in Zukunft irgendwie auch hinkriegen, dass das immer klappt. Und ich glaube, durch irgendwie schneidende Elemente kommt man nicht drum rum. Aber der Boden ist einfach so sandig, ne? Ist einfach so sandig. Jetzt hier durch die Trockenheit 5 Wochen kein Regen. Aber ist auch gut schwer, der Boden hier eigentlich. Also der muss sich schon gut zurechtschuppern. Da ist der Schlupf. Also als ich am ersten Tag angefangen habe auf meinen leichten Standort, habe ich so gedacht, naja, 9 Meter hätten sie ja hier hinter auch getan. Aber ehrlicherweise, wenn man das jetzt sieht und wenn man sagt, naja, man möchte ja auch mal ein bisschen tief lockern oder ein paar Spuren beseitigen oder sowas, ja, dann ist 9 Meter auch schon wieder zu krass hier, wenn der Boden mal ein bisschen schwerer ist. Im richtigen Sandacker 20 Bodenpunkte, gar kein Problem.
Wir haben hier aber 50 Bodenpunkte und auch so ein bisschen tonig. Der ist wirklich schwer, der Boden. Und wir haben Regen. Paniert uns alles hier schön ein. Ich möchte euch das Problem jetzt mal hier von außen zeigen. Hier haben wir jetzt eine Stelle mit Wildschaden. Das heißt, die Schweine haben das jetzt hier alles runtergedrückt, wie man sieht. Die haben ja auch hier gefressen. Da und da. Die drücken das dann runter und fressen nur die Kolben. Der Rest der Pflanzenteile bleibt da. Und wenn ich jetzt mit so einem Grubberzinken hier durchziehe, dann sammelt der im Prinzip alle Maisstängel auf. Wir fahren ja jetzt hier mit der Scheibenecke durch. Und was man jetzt hier halt sieht, nicht alles ist zerkleinert, aber ein großer Teil hiervon ist jetzt hier da durchgeschnitten. Hier durchgeschnitten, da durchgeschnitten. Nicht alles hundertprozentig, ist halt keine Messerwalze, aber es funktioniert deutlich besser. Wenn wir uns jetzt auch mal hier das Material angucken, sieht das natürlich schon ganz anders aus als das. Und das wiederum fließt durch den Grubber. Und das funktioniert dann auch. Und dann sammeln wir da kein Material auf. Ansonsten hier ist eigentlich schöner Boden. Hier ernten wir immer gut. 20 Tonnen Trockenmasse Mais hier gehabt auf der Stelle. Sieht man auch, schön dunkel, feinklütrig, krümelig und hat aber einen guten Tonanteil. Deswegen ist der auch relativ schwer und hart. Und gucken wir uns das mal an, nachdem wir hier gegrubbert haben. Genau, nachdem wir gegrubbert haben, sieht das Ganze so aus. Wir haben ja kaum noch Pflanzen mit Standteile. Und was man halt sieht, so nahezu alle Stängel, die überhaupt an der Oberfläche sind komplett zerstört. Das ist ein weiterer Vorteil der Scheibenecke jetzt hier. Wir zerstören nochmal zusätzlich die Stängel, aber brauchen das eigentlich gar nicht, weil wir sowieso keine Zünslerprobleme hier haben. Und selbst sowas reicht schon hier aus. Wenn der ist hier einmal aufgespalten, da. Und das reicht schon aus. Da kommt Wasser rein, durch den Frostsprengung setzt er ein, fertig und Ende. Und ja, wenn man sich die alle sieht, die sind alle gut zerstört. Gut paniert sieht er jetzt aus. Oh Mann, morgen muss ich den erstmal sauber waschen. Ja, man sieht das, hier hinten bleibt er nass, vorne trocknet alles durch die Luft weg. Und der Grubber sieht halt gut paniert aus, ne? Immer locker abgrüßen, Leute, das ist ganz wichtig. Also, ich fahre jetzt hier gerade meine letzte Runde im Vorgewinde. Und muss sagen, alter Falter ebnet dieser Grubber krass ein. Also das ist ja wirklich begeisternd. Ich habe die schwierigsten Stellen einmal vorgegrubbert gehabt, da wo ich mich festgefahren habe und. Und es ist wirklich hervorragend. Das haben wir so mit dem Tiger nicht geschafft, um ehrlich zu sein. Ich denke, es liegt hauptsächlich daran, dass der hinten einen anderen Reifenpacker hat oder einen anderen Packer an sich. Diese Gummiwalze, die wird ein bisschen mehr Erde mit sich vorwegtragen. Weil der Abrollumfang halt bei weitem nicht so groß ist, wird sie nicht sofort so viel Erde verdrängen wie jetzt der große Reifenpacker vom Tiger, den wir hatten. Aber es ist so schön glatt hinterher, das ist so begeisternd. Und ich glaube, damit haben wir die schwierigsten Stellen auch wirklich schön eingeebnet, gerade hier auf dem Stück, und dann kann die Gerste wachsen. Was ich mir jetzt noch frage, ist wirklich, um ehrlich zu sein, drillen wir jetzt oder warten wir jetzt einfach, bis es endlich mal regnet. Weil wenn ich mir angucke, der Direktsaatweizen, da wo Pflanzen standen, ist der noch nicht raus, weil keine Feuchtigkeit drin ist. Da drüben wurde Weizen nach Raps gedrillt, auch mit minimaler Bodenbearbeitung, möchte ich jetzt sagen. Ich möchte sagen, da wurde einmal flach gescheibt nach Raps und dann wurde gedrillt. Und auch der Feldaufgang lässt schon ein bisschen zu wünschen übrig. Es ist einfach unfassbar trocken. Und am Strich bin ich mir dessen, ja, das ist dieses Jahr wirklich schwierig. Wenn es jetzt mal 10 mm regnen würde, dann könnte man sagen, jo, los, geht ab. Hier ist jetzt eine Zone, hier ist guter Boden, ja. Das heißt, hier ist ordentlich Feuchtigkeit noch drin, hier würde das klappen. Aber weiter oben ist sandiger, da ist die blanke Asche, ja. Und nach dem Drillen ist es dann noch sandiger, sodass dann einfach auch die Samenkörner nicht in einem richtig strukturierten Boden liegen, sodass auch gar nicht der Kapillarfluss gegeben ist, dass sie richtig keimen. Und die größte Gefahr ist halt, dass sie ein bisschen Keimwasser bekommen, dass sie anfangen zu keimen, dann ist zu wenig da und dann stirbt der Keimling ab. Das ist aktuell nicht ausgeschlossen. 5 Wochen ohne Regen im Herbst, jeden Tag immer noch 20, 25 Grad. Das haben wir so in der Form
Ich mag meinen noch nie gehabt. Also wir hatten mal wenigstens ein bisschen Regen, aber das hier ist aktuell echt krass. Wirklich, wirklich krass. Gut, Leute, dann gucken wir mal, was wir morgen machen. Aktuell haben wir viele Baustellen, aber erstmal Bodenbearbeitung ist dann abgeschlossen. Dann haben wir noch Aussaat und Sonnenblumendreschen. Und bei Ole Mais häckseln, ich glaube, da kann ich aber nicht alle Tage häckseln, um ehrlich zu sein. Ich habe da mich schon mal ein bisschen um Ersatz gekümmert. Und ich muss mich ein bisschen ums Sonnenblumendreschen auch noch kümmern. Von daher sage ich mal erstmal bis später.